Oje Stehe zu Diensten, mein Herr Ein dampfender Wohlfühl-Chempel, das wär jetzt genau das Richtige Aber nein, Schnorre, du bleibst auf dem Board Los Heiss Wir müssen hier raus, sonst werden wir noch gekocht Du hast recht, mein Sohn, verschwinden wir Hallgrim Hallgrim Wir sind jetzt fertig Hä? Hallgrim? Pops, Hallgrim ist weg Na toll, und wie finden wir jetzt den Ausgang, Chef? Diese Grotte ist ein irres Labyrinth Wir sind verloren Das war eine Falle, wir sind erledigt Na, wusste ich's doch Verirrt! Wikinger verirren sich nie in dämlichen Höhlen Los, Männer, kommt, folgt mir Hier geht's lang Blubberblasen, ich könnte rasen, hier kommen wir nie wieder raus Und der arme Schnorre ist ganz allein Er wird uns nie wiedersehen Seht mal da, da ist ein Zeichen in den Felsen geschlagen Ich glaube, es zeigt nach links Ich wusste, Hallgrim hat einen Trick, um sich zurechtzufinden Hä? Hä? Hm, seht mal da! Ich versteh nicht, warum uns die beiden im Stich gelassen haben Seitdem wir auf dieser Insel sind, hat Hallgrim alles getan, um uns ... ... von unserem Boot wegzulocken Oh, geil! Bei Thors Achselhöhle, unser Boot! Snorre! Oh, wie furchtbar! Piraten haben uns angegriffen und euer Boot gestohlen Was? Das ist alles zu festgebunden ARD Text im Auftrag von Funk